So, willkommen zu unserem nächsten Interviewgast in dieser Serie vom Merchant Marketer Tag und ich bin heute ganz besonders stolz, weil ich habe es nämlich geschafft, einen jungen Mann zu diesem Interview einzuladen, den ich seit Jahren kenne und schätze, weil er einer meiner, ja, ich sage es ehrlich, wie es ist, Lieblingspräsidenten ist. Deswegen, weil mit ihm ist ein Gaudi zum haben, mit ihm ist immer Spaß, mit ihm kann man ehrlich und offen über alles reden und vor allem er ist sehr fokussiert auf den Händlerbereich und das gefällt mir ganz besonders an ihm. Herzlich willkommen, Marco Areccia. Servus Herbert, danke für deine liebevolle Ansprache und ich muss auch zurückgeben, du bist mein Lieblingshäuptling. Es gibt ja ein paar, du bist der Häuptling vom SMI-Bereich und vielen weiteren Bereichen. Der nächste ist der Häuptling von dem Bereich, aber du bist mein Lieblingshäuptling und deswegen Danke. Sind wir die Häuptlinge? Ja. Marco, du bist Italiener, du bist Österreicher, du bist Weltbürger und du bist schon sehr lange im Lyconet-Geschäft, du bist sehr lange schon in unserer Firma tätig. Erzähl ein bisschen was, wie bist du dazugekommen damals? Also ganz ehrlich, 2007 war das erste Mal, wo mich ein guter Stammkunde meines Restaurants darauf aufmerksam gemacht hat. Also ich kenne das Ganze schon seit 2007. Es hat zwar leider nicht Klick gemacht, also dass ich jetzt aktiv weiter mache und das weiter erzähle, aber es hat mir die Idee von vornherein eigentlich gefallen und habe mich als Gratis-Kunde einmal registriert. Und ja, der gleiche Herr ist dann 6 Monate später noch einmal auf mich zugekommen und hat dann gesagt, du schau her, das geht jetzt mittlerweile auch für den kleinen und mittelständischen Unternehmer. Also da kann man sich quasi anbinden und ist dann gelistet auf der Website mit dem eigenen Logo. Damals gab es nur Website, die App-Version war damals noch nicht vorhanden. Und ja, habe das dann halt einfach gemacht. Und es hat natürlich irrsinnig große Resultate gebracht. Damals natürlich auch in Bruck an der Mur in Österreich. Einer der allerersten sozusagen in der Gastronomiebranche. Und der Andrang war eigentlich schon damals sehr groß. Also es sind wirklich sehr viele Menschen damals mit der Cashback-Karte extra zu mir ins Restaurant gekommen und haben konsumiert. Und das Schöne ist natürlich, wenn das Essen gut schmeckt, das Service passt, die Getränke passen und alles rund läuft, zusätzlich noch geilen Cashback gibt, dann kommen die Menschen natürlich wieder. Also ich habe natürlich die Menschen nicht nur neu gewonnen, sondern sehr viele dieser Menschen, die bei mir waren, sind immer wieder gekommen. Also so war eigentlich mein Einstieg in das Cashback-Programm. Das war eben schon 2007 und das hat eigentlich relativ gut funktioniert. Und natürlich auch, ja. Du bist ja auch vorbelastet in dem Sinne, dass du eben in der Gastronomie gearbeitet hast, dass ihr gemeinsam mit der Familie das Restaurant gehabt habt, die Pizzeria gehabt habt und da ist man natürlich schon ein bisschen, ich kenne das selbst, ich komme ja auch aus der Gastronomie, aus der Gastronomiefamilie und wie ich es kennengelernt habe, diese Idee, ist mir so ähnlich gegangen wie dir. Ja? Mir hat es auch unter Anführungszeichen ein alter Freund vorgestellt und ich habe aber sofort auch an das Thema kleine und mittelständische Unternehmer gedacht, weil ich eben selbst aus der Branche komme. Und ich weiß, dass du das auch machst und ich weiß, dass du nicht nur in Österreich, sondern auch in Deutschland, in Italien und in anderen Ländern Top-Unternehmer in deinem Programm hast, in deinem Netzwerk hast, die das Thema SME auch weil sie aus der Branche kommen, sehr weit vorantreiben und ich möchte als Beispiel nennen, in Deutschland, in Köln, da gibt es den Mario Parisi, der ja ein wunderbares Konzept, eine Stadtkarte entwickelt hat. Und da bist du ja, glaube ich, auch live dabei immer, gell? Na, ich habe natürlich das Glück, dass der Herr Parisi, in diesem Beispiel jetzt, wenn wir kurz bei Herrn Parisi bleiben, eben schon selbst Unternehmer ist, ein irrsinnig großes Netzwerk hat und sehr kreativer Mensch ist und sehr unternehmerisch auch denkt, das war natürlich sehr wichtig. Deshalb habe ich mich nicht so viel einbringen müssen eigentlich. Aber kommen wir zu dem großen Ganzen, weil ich weiß, du bist ja natürlich nicht nur einer, der im Bereich SME tätig ist, sondern du siehst ja das Ganze. Du siehst das ganze Bild, du hast die Vision, siehst ja viel mehr als alle anderen. Erzähl uns ein bisschen was über das Ganze. Der Hauptgrund, warum ich dann aktiv wurde mit diesem Geschäft, wo ich mir dachte, okay, das als Merchant Marketer auch voranzutreiben, war natürlich,
eben das große Ganze, und das war, dass man Einkaufsvolumen gezielt zu den Partnerunternehmen bringt. Also gezielt Umsätze von A nach B liefert und dafür auch verprovisioniert wird. Und das hat mich eigentlich immer inspiriert, dass man mit Einkaufsvolumen, mit dem tagtäglichen Bedarf, Essen, Trinken, Tanken, Telefonieren, Urlaub fliegen, tatsächlich Geld machen kann und davon auch nicht nur gut leben, sondern wirklich den Durchbruch schaffen könnte. Das hat mich sehr inspiriert. Also im Prinzip die Grundidee von damals, eine Cashback-Card für alle Shops oder für viele Shops in allen Branchen, wo man Geld zurück aufs Konto bekommt. Mittlerweile sind wir natürlich vorangeschritten und hat jetzt eine App oder hat eine Plattform, wo man Geld zurückbekommt. Das hat mich eigentlich immer inspiriert. Und ich dachte mir dann immer, da habe ich dieses Buch gelesen, die 45 Sekunden Präsentation, ein relativ knackiges, einfaches Buch. Wie kann ich jemanden relativ easy erklären, also jetzt nicht einen Merchant Marketer gewinnen, sondern eher einen, der mit mir mitziehen möchte. Also ein weiterer Merchant Marketer, also nicht ein Händler, sondern jemand, der das mit mir vorantreiben möchte. Wie kann ich Ihnen das innerhalb von ein paar Sekunden erklären? Und da habe ich eigentlich immer gedacht, eigentlich das Grundkonzept ist natürlich, dass man am Ende des Tages vom Umsatz lebt, der durch Kundeneinkäufe gemacht wird. Kunden gehen ganz normal einkaufen, sparen sich Geld, bekommen Donnerstag das Geld aufs Konto überwiesen, alles gut. Das heißt, der Kunde ist ja glücklich. Deswegen sage ich auch immer, wir sind die Samariter, weil wir helfen den Kunden Geld sparen, wir helfen den Händlern mehr Umsatz zu machen, und derjenige, der das vorantreibt, wie der Merchant Marketer, hat natürlich auch einen Gewinn. Und so habe ich mir gedacht, wie kann ich das innerhalb von 45 Sekunden jetzt jemanden vorstellen, der vielleicht mit mir gemeinsam den Weg gehen möchte. Also ein anderer, neuer, eventueller Merchant Marketer. Ja. Und da sagte ich eigentlich, schau mal her, wie könnte man das machen? Man registriert mal, als allererstes baut man sich sozusagen ein Kernteam auf. Das heißt, man hat so 5 Menschen, mit 5 Merchant Marketer, die das ganze große Bild sehen. 5 Leute, die mit dir den Weg gehen möchten. Geile Schulung vom Herbert. Und let's go for it. Mit diesen 5 holen wir weitere 25. Somit haben wir ein Kernteam aus 30 Merchant Marketern. Ist das realistisch, relativ rasch machbar? Ich denke schon. So, mit diesen 30 noch einmal eine Schulung. Wir geben noch einmal Gas. Wir machen uns einen Schlachtplan, sage ich immer. Wir gehen jetzt jeder 10 Händler ins Geschäft holen. Vom Friseur bis zum Restaurant, bis zum Kaffeehaus, bis zum Hotel, einfach quer durch die Bank, was man halt so braucht. Das heißt, wir hätten dann, wenn 30 das machen, hätten wir wie viele Merchants, sage ich immer? 300. 30 mal 10 sind 300. So, und diese 300 Premium-Merchants machen jetzt Folgendes. Die bekommen 100 persönliche Karten, also Cards, Cashback-Karten, können sich anmelden, haben natürlich die ganzen Tools im Hintergrund. Darüber wissen wir schon Bescheid. Aber das Wichtigste ist, die Vision dahinter, dass wir diese 300 Händler eben gut anbinden und diese 300 Händler dann jeder 100 Kunden es schafft zu registrieren, dann wären das 30.000 Kunden. Wer hat mir folgen können? Ich habe eine gestartet, 25, 330.000. Also man sieht, es ist exponentiell. Und kurz gesagt, so habe ich es mir eigentlich immer vorgerechnet, 30.000 Kunden, ich mache es jetzt einfach ganz easy, bringt mir im Monat jeder Kunde 50 Cent zum Beispiel, jedes Monat durch den Rest, durch die Handspanne und durch die Vermittlungsprovision vom Albert. Das bedeutet ja dann für mich, ich glaube, das kann jeder rechnen, 30.000, 50 Cent, was monatlich an Provision rausspringt. Also man sieht, es ist sehr viel drinnen, und das Geile bei der ganzen Sache, um sachte auszudrücken, ja, die 15.000 sind deswegen entstanden, weil der Kunde glücklich ist und sich Geld gespart hat und das getan hat, was er sowieso tut. Weil der Händler glücklich ist und die Cashback-Karten und das Cashback-System gerne akzeptiert. Und natürlich, weil wir den Händler und den Kunden gut darauf eingeschult haben. Und das ist natürlich etwas ganz, ganz Tolles. Und zusätzlich natürlich kann der Kunde auch noch beim Online-Partner einkaufen oder beim MyWorld, beim Marketplace und so weiter. Und das war die große Vision, und das haben die Menschen verstanden, diesen Weg. Und da sprichst du auch ganz was Wichtiges an, was ich persönlich für ganz entscheidend halte. Und zwar, du sagst, die Leute werden geschult, die Merchant Marketer werden ausgebildet. Ich bin der festen Überzeugung, dass man, um guter Merchant Marketer sein zu können, eine gewisse Ausbildung braucht. Und zwar Ausbildung einerseits natürlich theoretisch, ja klar, da gibt es ja unsere Akademie etc., aber natürlich auch in der Praxis.
Das heißt, ich persönlich, ich sage immer, bitte schickt nicht einen neuen Marketer, der jetzt neu startet, gleich einmal zu einem Händler, sondern bitte warten. Zuerst einmal gehe ich mit dem mit als Empfehlungsgeber und wenn ich es schon kann. Und wenn ich es noch nicht kann, dann hole ich mir meinen Empfehlungsgeber und schicke den mit, ja, damit der das nicht gleich beim ersten Mal alleine macht, weil, wie du richtig sagst, wenn ich 30 Merchant-Marketer habe, die ausgebildet sind, die sich auskennen, ja, dann 10 Premium zu schreiben, das ist ein Montagvormittag, ne, sagen wir so, dann habe ich das erledigt. Genau. Also das geht recht schnell. Nur das ist wichtig, dass ich weiß, wovon ich spreche und nicht irgendwelche Leute irgendwo hinschicken, die irgendwas erzählen. Genau. Und genau so soll es auch funktionieren mit Professionisten quasi, die das wirklich machen möchten, weil der mich kennt, weiß, dass ich natürlich im Lyconet-Business ebenso tätig bin und deshalb habe ich natürlich nicht also ich sage jetzt, jeden irgendwie irgendwo rumgeschickt, um Händler irgendwo zu rekrutieren, sondern ganz gezielt diejenigen, die wirklich möchten, rausgefiltert und mit denen dann den Merchant-Aufbau gemacht. Und dann geht es natürlich nicht nur schneller, obwohl es man glaubt natürlich, wenn jetzt 30.000 Marketer zum Beispiel jeder einen Händler bringt, dann ist das quasi mehr. Ja, am ersten Blick scheint es so, aber wenn man es jetzt von vornherein, also von unten rauf kalkuliert, dann ist das natürlich viel besser, weil du hast dann zwar nur 300, 3000, 30.000, immer langsames Wachstum, aber natürlich gut geschulte Händler, die sich auskennen, die wissen, um was es geht. Und deshalb ist es besser, 30 gut ausgebildete Merchant-Marketer im Team zu haben, als 30.000, die eigentlich nicht wissen, wo es lang geht. Und genau deswegen schätze ich dich so sehr, weil du das genau richtig verstanden hast. Es scheint weniger zu sein, 300 Händler scheint weniger zu sein als 3000, aber 300 ist eigentlich mehr als 3000, weil wenn diese 300 Händler Karten weitergeben und ihren Kunden das richtig erklären und diese Vorteile auch ihnen zeigen, dann wird der Kunde auch einkaufen. Und wenn du die 50 Cent rechnest, ja, ein Kunde, der sich auskennt, der eine Region hat, der hat 5, 6 Shopping Points jedes Monat, die er selbst produziert und damit sind wir schon dort, wo wir hinwollen. Ja. Genau, richtig. Ja. Kommen wir noch zum Schluss zu etwas vielleicht Privaterem. Oh ja. Und zwar, du bist ja nicht alleine auf dieser Welt, sondern du bist ja mit deiner ganzen Familie in diesem Geschäft. Also deine Brüder, deine Eltern, alle in deiner Familie sind ja irgendwie in dieses Geschäft involviert. Es interessiert mich deswegen, weil viele draußen, die neu starten, die gehen ja natürlich als erstes einmal zu ihrer Familie. Ja, die fragen vielleicht einmal ihren Bruder, die Schwester, die Tante, den Onkel, die Mutter, den Papa. Und die Antwort bei ganz vielen ist immer, na, hör auf, geh. Der Vater sagt vielleicht zum Sohn, du studier gescheiter was und mach nicht so einen Blödsinn hin und her, Kreisverkehr. Also, wie ist es in einer Familie, so zusammenzuarbeiten? Gibt es da Stress? Gibt es da Kämpfe, weil einer vielleicht eine bessere Idee hat wie der andere? Oder ist es harmonisch? Also grundsätzlich harmonisch eigentlich, muss man sagen. Vino vor Pace, also machen wir ein bisschen Wein trinken, macht Frieden und deshalb, wenn es irgendwo kracht, dann einfach ein Liter Wein am Tisch und alles ist gut. Ja. Aber für uns war es so, wir haben also mit dem gesamten Geschäftsaufbau unterschiedlich gestartet. Also mein Bruder war der allererste, der dann wirklich gesagt hat, er macht das jetzt wirklich professionell und hat 2007 wirklich professionell aufgebaut. Ich bin dann 3 Jahre später gestartet, mein dritter Bruder 2012. Mama und Papa, also Mama war eigentlich immer, der war eigentlich immer alles egal, was wir machen, die hat uns überall unterstützt. Aber Papa war eigentlich schon eher ein Hardcore-Feind, muss man mal so sagen. Ein alt eingeschweißter Unternehmer aus Italien, der immer gesagt hat, alles nur, was du mit die Ende greifen kannst, da verdienst du Geld, alle anderen ist es scheiße. Also umgangssprachlich ausgedrückt. Ja, ja. Und der war eigentlich eher immer dagegen und da hat er natürlich auch nach 6 Monaten, also wenn du diesen Geschäft jetzt startest, ist jetzt nicht so, dass du nach 6 Monaten jetzt das große Vermögen dir anschaufelst, das geht nicht. Deswegen nach 6 Monaten, einem Jahr, mein Bruder natürlich sehr niedergewalzt worden vom Papa. Ey, und bist du schon reich, Burli? Wo ist die Millionen, was hast du gesagt? Und gekommen ist natürlich nach 6 Monaten, einem Jahr noch gar nichts. Aber da muss man damit umgehen und wenn man ein gewisses Grundvertrauen an die Sache hat, was wir immer hatten, weil eben wir das Glück haben aus Bruck an der Mur, also wir sind aus Bruck an der Mur ursprünglich und Graz ist nicht weit weg, wo der Ursprung des Unternehmens ist.
da hat man natürlich ein Grundvertrauen, weil man kennt die Menschen, die in dieser Firma arbeiten, unabhängig von der Firma. Da haben Leute gearbeitet aus Bruck, das sind meine Stammgäste, sogar mein eigenes Firmenkind arbeitet in der Firma. Und da sind einfach ein gewisses Grundvertrauen einfach immer da. Das heißt, es war diskussionsfrei, ob das hier irgendwann mal was Großes wird oder nicht. Das war überhaupt keine Diskussion. Das war vollkommen klar. Ja. Weißt du, was ich meine? Ja. Und deshalb hat auch der Papa nicht reinfuschen können, weil oft ist der Hauptvampir, der sozusagen Energie raubt in der eigenen Familie. Wir lieben natürlich unseren Papa und unser Papa ist mittlerweile auch sehr engagiert. Nur war es halt anfangs nicht so, nur dass man es gleich richtig stellt. Ja, ja. Papa ist natürlich, den verdanken wir natürlich alles, gar keine Frage. Und ja, es ist aber jetzt am Ende des Tages, kurz gesagt, alles sehr harmonisch und wir ziehen am gleichen Strang und es läuft. Also ist alles okay. Wunderbar, wunderbar. Ja, nein, es freut mich wirklich, dass, wenn man euch drei, also ich kenne ja deine zwei Brüder auch ganz gut und es ist immer schön, wenn man sieht, ihr seid immer gut drauf, ihr habt immer ein Lächeln im Gesicht und ihr macht es vollkommen genau in die Richtung, wo wir alle hinwollen und ihr könnt wirklich mit Fug und Recht behaupten, die größte Lyconet-Familie der Welt zu sein, weil drei Brüder, alle drei Präsidenten, was gibt Schöneres? Ja? Was kann man noch erreichen? Vielleicht noch, hast du eine Schwester oder noch einen vierten Bruder? Ja, der Mike Müller ist unser Vierter. Okay. Marco, ich sage danke für deine Zeit, danke für deinen Input. Ich glaube, dass ganz, ganz viele draußen das sehr ernst nehmen werden, was du sagst, weil sie wissen, dass es funktioniert, weil sie sehen, dass es funktioniert, weil du der lebendige Beweis bist dafür, dass es funktioniert. Ich danke dir auch, dass du uns allen sehr gut hilfst mit deinem Teamaufbau im Bereich Merchant Marketer, weil du wirklich Top-Leute da drinnen hast und einige von denen habe ich ja schon interviewt und viele werde ich noch interviewen. Ja. Ich wünsche dir alles Gute. Ich hoffe, wir sehen uns bald wieder in Natura. Zum Abschluss sage ich, wenn ihr Termine macht, alles ganz locker. Das ist nämlich so etwas, das wir erst am Schluss erst. Sobald du irgendwie steif bist, ganz easy cheesy, ganz, ganz locker in die Meetings rangehen und nie vergessen, wir tun etwas Gutes. Ganz, ganz wichtig. Absolut, absolut. Marco, vielen Dank. Alles Gute. Danke für die Einladung, danke für das Gespräch. Alles Gute auch dir und bis zum nächsten Mal. Bye, bye. Okay. Tschüssi.